Die zwei hier sind an den Zuger Filmtag und da werden keine Züge gefilmt, sondern Nicht, ich denke, ein Event für Filme, das Zug, du Blödmann. Du aber Sebu, wieso sind wir eigentlich hier? Also Zuger Filmtag, Mensch. Ja, der Zuger Filmtag. Also wir sind, glaube ich, hier wegen dem Machetenmanni, wegen dem Kurzfilm, den wir doch gemacht Ah haben. ja, stimmt. Ja, Machete, genau. Mann. Ich habe einen Plan. Ja! Wir teilen es auf! Also jetzt vorhin bin ich da gewesen, und dort hinten ist der Mörder. Und da im Drehbuch steht, ich muss an den Waldrand. Und der wird jetzt im Kino live, nicht live, aber wird übertragen. Richtig cool. Im Kino? Im Kino auf Breitleinwand. Sagen wir es so? Nein, sehen wir nicht. Streamen. Und warum erzählen wir jetzt echt euch das alles? Genau. Was ist der Grund dahinter? Also, der Grund ist. Kurz nach. Musst du jetzt nach. Ja, der Grund ist die. Du. Du musst uns helfen, und nämlich den Link, den ich jetzt in meiner Bio habe, müsst ihr anklicken, eure E-Mail-Adresse rein tun und so viele Sternchen geben, also so viel wie möglich, wie ihr wollt. Fünf. Es sind fünf. Fünf Sternchen geben, dass unser Kurzfilm Machetenmoney gut abschneidet. Merci für eure Hilfe und der Fokus ist nicht scharf, aber ich bin noch nie scharf gewesen. Er ist eine hure heisse Bibel. Und bei mir gibt es nochmal die gleiche Story kurz. Und jetzt kommt ein riesen Announcement, nämlich, Geile Idee. Wenn wir gewinnen, machen wir Machetenmoney 2. Zwei. Uncutted, wie man das bei Horrorfilmen sagt, oder? Nein, sehen wir nicht. Sagen wir es Nein, nicht. Aber eine Bloody Edition. Einfach geil. Es gibt Ey. Machetenmoney. Ja.